Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß zurück zu Fallout 4. Wir sind unterwegs mit unserer Kate und die letzten zwei, drei Ausgaben haben wir eigentlich, ja, sinnlosen Scheiß gemacht. Jetzt machen wir mal was Sinnvolles und vergeben wir mal ein Level Up. Genau, hätt ich gesagt. Weiß nicht, wie du das siehst, aber mir ist grad danach. Und zwar, na, da ist es mir scheißegal, ehrlich gesagt. Schloss knacken ist mir eigentlich auch wurscht mittlerweile. Wenn du einen Roboter erfolgreich gehackt hast, kannst du ihn zu einem Angriff aufstacheln. Na, ist eigentlich auch nicht das, was ich will. Das ist inspirierend. Das braucht man. Dein Hund oder Begleiter kann mehr Gegenstände tragen. Jawohl. So, jetzt schauen wir mal in die Daten. Das machen wir. Na, das haben wir jetzt schon 30 Mal gemacht. Silver Shroud. Ein ambitionierter Plan. Na, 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 na. Na, ich mag ja in den Sachen doch gar nichts machen momentan, ehrlich gesagt. Berge Antiseptikum. Das können wir machen. Wo ist denn das? Das ist da herüben. Ja, Entschuldigung, dass ich momentan sehr, wie sagt man, sehr freudig bin, dieses Stück Software zu spielen. Aber es ist, ja, was soll ich das sagen, Open World. Ja, es ist halt, ja, Open World. Keine Ahnung. Ich mein, ich hab jetzt zwar angefangen mit Witcher 3 vorzuproduzieren für die spätere Zukunft, aber ich hab momentan ein bissel ein kleines Problem. Zu viel Open World darf ich momentan nicht spielen, weil dann hau ich's wieder auf die Seiten für 14 Tage und dann hab ich schon wieder die Schnauzen voll. Weißt, weil nichts weitergeht. Das ist, wenn ich mir jetzt anschaue, Mass Effect oder Tomb Raider, was jetzt nebenbei spiel, da geht was weiter, sagen wir's mal so. Gell, Kate? Du alter Saukenschircher. So. Ah. Ja. Genau. Impro-Gewehr. Wohl nichts gewesen. Und ich hab derzeit prinzipiell sogar, muss ich da offen und ehrlich gesagt sagen, Was ist das? Das Geräusch da! Was soll das sein? fast keine Lust und Laune, über den PC irgendwas aufnehmen. Ehrlich gesagt, wenn ich über die Konsolen aufnehme, hab ich eine weitaus bessere Performance als wie jetzt wieder am PC. Dieses Dahingeruckel macht mich einfach fertig. Dafür du bezahlen. Warum? Wow, wow. Hörst du das? Ich hab jetzt so viele Stunden auf der Konsole aufgenommen, macht mir bei weitem mehr Spaß momentan. Das wär's. Ah, jetzt gibst du doch nur noch an. Richtig. Was? Wer da? Wir spielen. Irgendwas verfolgt uns. Du verlierst. Du weißt, wie man ein Mädchen verwöhnt. Ich hab das eh schon gesagt in der letzten Aufnahme. Hosen abi und her damit. Das geht so schnell. Den haben wir aber nicht. Plünderer-Notiz. Hä? Wurscht. Deine Zeit ist abgelaufen. Echt? Warte, Hörst du das? Du hast grad gesehen, wie ich deine Kollegen innerhalb von wenigen Sekunden ausgelöscht hab, und dann sagst du zu mir, meine Zeit ist abgelaufen. Traust di was, Alter. So. So. Und eins kannst mir glauben, ich hab momentan auf der Konsole genug vorbereitet. Was mir bei weitem mehr Spaß macht momentan. Sag mir. Wenn du Wie schön. Hilfe bei dem Schloss brauchst. Oder bei irgendeinem Schloss. Dort reinzukommen, wo ich nicht erwünscht bin, ist ein Talent, das ich mir angeeignet habe. Echt? Du brauchst nur dei Schloss aufmachen. Dann zeig ich dir, wo der Schließel hängt. Also, aus. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, wie du siehst, es gibt einmal Vault-Tec Regionalhauptsitz, ja, da können wir reingehen. Da müssen wir sogar rein, laut Mission. Ich mein, Mission. Ja, was soll ich da sagen? Ich mein, man kennt ja die Storys dahinter schon und ja. Es gibt eh nimmer viel zum Erzählen. Kate, für was hab ich die überhaupt dabei? Ha? Du bist nutzloser wie a, weiß ich nicht, a angelauffene Durchfalltabletten. Die Kugel nehmen wir mit. So. Ah ja. Ja, jetzt merk ich grad, dass mei alte Maus schon selbst da anfangt ins Umetummergeln. Du wirst wahrscheinlich grad gemerkt haben, ne? Wie sie umgeschalten hat in die Third Person. So. Aber ich sieh das Ganze optimistisch. Es sind ja nur circa 2 Stunden. Schlechte Drecksau. So. Ja, Entschuldigung. Was mach ich mit dir? Du bist so unnötig, ehrlich. Eigentlich die ganze Fallout-KI ist zum Davonhusten und Davonlaufen. Kannst du keinen brauchen von die Idioten. Soda, Soda, Sodawasser mit Himbeereis. Heute bei Lidl zum kleinen Preis, das haben wir schon mal gehabt, gell? Also wie du siehst, selbst die Gags sind mittlerweile schon repetitiv, also von dem her kann das Ganze nur lustig werden. Da kommst du auch nicht weiter. Was gibt's da? Außer ein Ghoul, der gleich wieder ad acta gelegt wird. Siehst das? Eigentlich auch nix Neues. Fünf Haarklammern, ein bissel Stimpak, immer gut. Abgeschlossen. Achso. Ja, was tust denn? Mei. Weißt, mit der Zeit fangt dir nämlich dann alles ins Ankotzen an. Da vermisst du dann Spiele wie Tomb Raider 2013. Die funktionieren wenigstens. bist ziemlich geschickt mit einer Haarklammer. Jo. Irgendwelche sexuellen Anspielungen zwecks Schlüssel, Schlösser und Haarklammern verhalt ich mir jetzt. So, wo is denn da jetzt weitergegangen? Da sind wir auf. Müssen wir da wieder zurück? Aber nein. Aber allzu groß war ja das Vault-Tec Hauptquartier nicht. Ja, ja, Kate. Sitzt du nur dumm und dumm. Hey! Was gibt's? Was hat sie eingesteckt? Im Prinzip nix. Ja, was wird's denn geben, Mädel, ha? Denk einmal nach. Streng einmal dei chatverseuchtes Hirn an. So. Hui! Na bitte, wenigstens der Plümpel is frei zur Mitnahme da. Aha. Jetzt huckt sich der Tramper wieder hin. Hörst du, Alter? Steh auf! Dr. Reeds Terminal, ja. Wer das alles lesen will, der kann sich das gern beim Gronkh durchlesen. Ich glaub sogar, dass ich den Gronkh sei Playlist verlinkt hab. Zuerst verschießt 300 Kugeln und dann triffst du irgendwann einmal. Erster Ritt im Getriebe! Und ja, wir spielen noch immer auf sehr schwer. Da waren wir grad. Warte mal. Na, das haben wir noch nicht angeschlossen. Gibt's da nicht noch einen Köller? Einen Köller? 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 Gibt's hier nicht noch einen Keller? Da waren wir ja schon überall. Bingo. Keller. Wusste ich's doch, dass es noch einen Keller gab. Bam, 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 bada, bada, bam. Eine geile Scheibe. U-Bahn, U-Bahn, ja, eine U-Bahn, U-Bahn, tucken, tocken. Na, mein Kruzifix, Mädel, mach mich nicht narrisch. Sag das. So schnell kannst du gar nicht schauen, wirst du deinstalliert. Ja, ich glaub, wir sind da auch fertig. Eigentlich. Ja, da holen wir uns die Erfahrungspunkte und fertig. So, Newly. Na, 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 das kann's net sein. Ruled. Kann's auch net sein. Momentan is es das eh. Pulse, Guts, Skulls, Punch, Think. Na, weißt du was, leck mich doch am Buckel. Gibt's da noch irgendwas? Na. Beacon Hill. So, da. Dann mal raus mit dir, du Haufen Grütze, du Grützenbergerin. Ja. Sodale, sodale, hat er gesagt und dann is er gestorben. Was? Ja, wie du siehst, ich bin relativ planlos. Diese Folge is jetzt mal für 30 Minuten angesetzt. 14 Minuten haben wir noch. Haben wir eigentlich den Swan schon gemacht? Wieso die gar nicht siehst? Ja, wir haben das Spiel schon. Ja, ich glaub, den haben wir schon gemacht. Können wir bitte aus der Strahlung raus? Ich fühle mich echt mies. Ja, ja. Mei, also da is es. Hä? Ich spiel das Spiel jetzt schon so lang, aber das is mir auch noch nie aufgefallen. Langsam wird es lächerlich. Ich meine es ernst. Die Zusammenlegung des Common und Public Garden war bitter genug, aber ich habe es akzeptiert. Was soll ich auch tun? Gegen die Bauunternehmer kämpfen? Aber der Schwanenteich ist jetzt viel zu klein. Die Boote stoßen täglich zusammen. Es ist eine bessere Pfütze. Aber was weiß ich schon. Ich bin ja nur der Gartenpfleger des kleinsten Gartens. Eigentlich kann ich genauso gut zu Hause bleiben. Mein eigener Garten ist größer. Und ich habe sogar Paprika und Gurken. Und kein Tourist steht enttäuscht in der Gegend rum. Ja, also was es sich aufbudelt. Ich wär froh, wenn ich nur so einen kleinen Arbeitsplatz hätt. Haha! Vollidiot. Inventar, Kleidung, Hilfsmittel. Siehst, die Radaway werden wir uns auch favorisieren. Die Notizen kennen wir eh alle mit dem Experiment. Sollte uns ja auch nix Neues sein. Oder ist eine Ballerei? Ja, da bin ich dabei. Supermama-Tanten. Also Inzestgattung. Ich schwöre, da war was. Kate, du bist so eine Schlaufunzen, ehrlich. Der Primus. Naja, Optimus Prime is mir lieber wie Supermutanten Primus. Da war gescheiter gewesen, ich hätt mir den kritischen Schlag für den Dings aufgehalten, hä? Wo bist denn, Kate? Du duftendes Güllefassel. Ist das ein Witz? Das muss ein Witz sein. Na, so ein schlechter Scherz. Das ist nicht das Gleiche. Puh. Hat einen anderen Winkel. Scheiße! Ich komme gerade erst in Fahrt. Jetzt erst? Ja, muss man verzeihen, der Kate fehlt wieder ihr Chat. Ja, ich hätt gesagt, wir rahmen jetzt einmal unseren Charakter aus. So wie wir es jetzt die letzten Male gemacht haben. Und dann schauen wir weiter. Genau. Ich mach jetzt da wieder einen Hardcut irgendwann einmal, gell? Und dann häng ich einfach wieder hinten was dran. So werden wir's wieder machen. Ja, ich bin momentan ein bissel zwiegespalten mit Open-World-Spiele, weißt? Witcher 3 hingegen kenn ich noch nicht so lang. Das hab ich erst ein einziges Mal gespielt bis zu einem gewissen Punkt. Weißt? Oder zweimal. Fallout 4 kenn ich in- und auswendig. Das wird mittlerweile schon ein bissel langweilig. Also bitte nicht böse sein dafür. So. Warte mal. Mädel, wo bist denn, du alte Hirschkuh? Du Aufgeweckte. Hey, ja? Oh, und ich dachte, du wolltest kuscheln. Du brauchst doch nur was sagen, Trampe. So. Ich trage zu viel, ich kann nicht rennen. Das freut mich für mich. Jetzt weiß ich nicht, was haben wir denn da? Wir tun jetzt einmal alles, was wir nicht brauchen, da war da einer. Entweder zerlegen wir das Ganze später oder was? Weiß ich nicht, was wir damit machen werden. Ich habe momentan noch keinen blassen Schimmer, also darfst mir nicht böse sein. Schrott. Brrrr. Ja, wie gesagt, ich mache dann jetzt einen Hardcut, gell? Und das werden wir in der nächsten Zeit so beibehalten. Ich werde einfach einen Hardcut machen und dann einfach ranischneiden, gell? Nur dass du Bescheid weißt. Also bitte nicht böse sein oder mich verfluchen oder mir die Pestbeulen an den Arsch wünschen, gell? Oder Teenager-Pickel an den Penis, das überlasse ich ganz dir, je nachdem, wie geil du drauf bist. Da lass ich deiner Fantasie einen freien Lauf. Oh, bitte, ein bissel an Kleber. Bissel an Kleber können wir ja einlagern. Ja, können wir auch einlagern. Sehr gut. Ah, warte mal. Den tun wir da dazu einer. Ich glaub, wir werden dann in der nächsten Aufnahme mit dem Dings weitermachen. Einmal mit der Railroad und mit dieser komischen Mission, was wir da haben. Ich glaub, das wird das Gescheiteste sein. Das kannst auch alles wegtun. Was ist denn da herinnen? Ah, das ist alles Nuka World und da sind alles Mods herin. Ist in Ordnung. Warte mal, warte mal. Ich bin ja eigentlich ein Vollidiot. Ich könnte Wenn du überladen bist, kannst du schnell reisen. Die nächsten vier Level werren mer da investieren. In starker Rücken. Genau. Dann halt uns nix mehr auf. Genau. Jo. Dann werren mer da jetzt mal einen Hardcut machen, einen äußerst beschleunigten. Ich möcht den gar net umbauen. Jetzt weiß ich aber net, hab ich Dings gelevelt? Wart einmal. Hab ich Dings gelevelt? Kommando. Pistolen sind uninteressant. Angriffe mit nicht automatischen Gewehren verursachen doppelten Schaden. Wir können das einmal probieren. Den Wächter des Aufsehers von Automatik umbauen. Wo war denn das? Da. Wir haben jetzt 100, mächtiger Verschluss. 300, 180 Schaden. Wow. 164, 180. Überlegener Schaden, erhöhte Präzision und erhöhter Schaden durch kritische Treffer. Außergewöhnlicher Schaden. Ja, aber davor haben wir noch. Wir probieren's einfach einmal. Nicht schlecht für ein Relikt aus der Vergangenheit. Kann das noch mehr? Du, wenn's willst. Es gibt Relikte, da würdest du glauben, du hängst in einem Hentai-Porno fest. Dran bei Dummer. Na, lass mal den Kompensator oben. Passt. Wir probieren das jetzt. Wir probieren das in der nächsten Aufnahme einfach einmal. Und werden uns einmal. Na, ich hab eine andere Idee. Entschuldigung. Was ist denn da überhaupt? Ach so, okay. Das ist Dings draußen, Far Harbor. Weil da wird's net hin. Far Harbor will ich später irgendwann einmal machen. Wir reisen jetzt einfach einmal in Richtung Sanctuary, rahmen dort einmal die Werkbank aus. Und was wir dann machen, weiß ich einfach noch nicht. Tut mir leid. Weißt du was, wir werden uns einfach treiben lassen. Machen wir's so. Genau. Das ist nimmer die geschickteste Variante von allen. Und ja, der Rest ergibt sich. Ach, herrlich. Riechst du das auch? Hm? Was war denn dort noch? Ah, Mods. Die können wir später verkaufen. Genau. Da ist nix, da ist auch nix. Ich glaub, Tiere hätten wir genug, oder? Wie schaut's denn eigentlich aus bei die Brahmin? Ja, Tiere haben wir genug. Ja, Tiere haben wir genug. Ja. Jetzt schauen wir da hinten noch einmal hin. Weil ich habe es so im Urin. Im Drecke wir gleich knien. Ah, da ist auch noch was herin. Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Ja, brauchst du noch was essen? Ist ja genug da. Zauklinski. Du Mini-Bitlinski für Arme. Na gut. Passt, ich werd jetzt da mal einen Hardcut machen und in der nächsten Aufnahme geht's weiter.